Kurz vor 20 Uhr bemerkten die Hausbewohner eines Mehrfamilienhauses in Kirchdorf, dass der Kamin im Erdgeschoss immer heißer wurde. Auch roch es ungewöhnlich verbrannt. Eine Ursache für die Hitzeentwicklung und den Brandgeruch ließ sich nicht finden. Besorgt wurde über die Notrufnummer 112 die Feuerwehr alarmiert. Nur Minuten später heulte bereits die Sirene in Kirchdorf. Die Feuerwehren aus Kirchdorf und Bad Wörishofen rückten an. Vor Ort war ein deutlicher Brandgeruch wahrnehmbar. Während mehrere Feuerwehrmänner den Kamin im Haus mit der Wärmebildkamera untersuchten, nahmen 2 weitere Feuerwehrkameraden den Kamin von der Drehleiter in Augenschein. Ein offenes Feuer oder Funkenflug konnte nicht festgestellt werden. Trotz allem erhitzte sich der Schornstein im Bereich des Erdgeschosses weiter. Laut Polizeiinformationen kamen keine Personen oder Sachgüter zu Schaden. Um die Ursache für den ungewöhnlich starke Hitzeentwicklung und Brandgeruch zu klären, wurde ein Kaminkehrer hinzugezogen.